Volltexte können in Zotero nicht nur beim entsprechenden bibliografischen Eintrag angehängt, sondern auch direkt im Programm bearbeitet werden. Mit einem Doppelklick öffne ich ein PDF in einem neuen Tab und kann es bearbeiten. Ich kann zwischen dem geöffneten PDF und meiner Bibliothek hin und her wechseln. Zum Bearbeiten kann es nützlich sein, wenn die linke Sidebar geöffnet ist. In der Sidebar kann ich mir eine Miniaturansicht der Seiten, eine Übersicht über die erstellten Anmerkungen oder, falls vorhanden, die Struktur des Dokuments anzeigen lassen. Zum Annotieren des Volltextes habe ich verschiedene Möglichkeiten. Ich kann Text in einer gewünschten Farbe hervorheben oder unterstreichen. Ich kann an einer beliebigen Stelle eine Notiz verfassen und platzieren. Oder ich kann direkt auf der Seite einen Text hinzufügen. Ich kann einen ausgewählten Bereich, wie zum Beispiel ein Bild oder eine Grafik, ausschneiden. Und ich kann auch frei zeichnen. Bei jeder Aktion wird eine Anmerkung erstellt, welche ich mit einem Kommentar und Tags versehen kann. Wenn die Synchronisierung zum Webaccount eingerichtet ist, werden die Anmerkungen regelmäßig im Webaccount gespeichert. Die Anmerkungen können auch noch weiter bearbeitet werden. Zum Beispiel kann die Farbe oder Seitenzahl geändert werden. Oder die Anmerkung kann auch wieder gelöscht werden. Im rechten Bereich kann man basierend auf dem Volltext die bibliografischen Daten kontrollieren und bearbeiten. Man kann auch zum Eintrag Notizen erstellen. Mit dem Plus kann eine neue leere Notiz zum Eintrag geöffnet werden oder mit der Option Eintragsnotiz aus Anmerkungen hinzufügen können alle bisher erstellten Anmerkungen in einer Eintragsnotiz zusammengefasst werden. Diese Notiz kann anschließend weiter bearbeitet werden. Und es können ihr auch weitere Anmerkungen hinzugefügt werden. Wenn ich den Tab mit dem geöffneten PDF schließe, sehe ich, dass die neue Notiz dem Zotero-Eintrag angehängt ist und ich habe mit einem Klick darauf eine Übersicht über alle meine Anmerkungen zum Volltext.